Als Ende einer langen Reise beschreibt Conchita ihren Auftritt im Wiener Konzerthaus. Damit meint sie aber nicht etwa einen Rückzug aus dem Musikbusiness, sondern lediglich die Zusammenarbeit mit einem großen Orchester. Gemeinsam mit einem großen Orchester Lieder aufzunehmen und ein Album zu produzieren, ist ihr Kindheitstraum, der nun endlich in Erfüllung geht. Bei ihrem Konzert im Wiener Konzerthaus präsentiert sie gleichzeitig ihr neues Album Burn Vienna with Love. Nicht nur Conchita selbst konnte sie vor Begeisterung kaum halten. Euphorisch drückte sie so manche drinnen weg, denn bereits während einzelnen Nummern wie All By Myself oder Für mich soll's rote Rosen regnen, erhob sich auch das Publikum zu Standing Ovations. Diese gelten nicht nur Conchita, sondern auch den Symphomonikern unter Guido Manchuzzi. Zum Schluss regnet es dann wirklich wörtlich rote Rosen und tränenreich endet er ein triumphales Konzert. Soll's rote Rosen regnen, mir sollten sämtliche Wunden begegnen, das Glück sollte sich sanft verhalten, Denn es soll ein Schicksal mit Liebe verweiten. Pfle MEN Koff evidence Koffi Koffi